Hi Leute, hier ist wieder Team BB und diesmal live von der Pyronale. Was wir euch jetzt zeigen, seid gespannt. Ganz schnell erklären, wie man Feuerwerk einschaltet. Wir sind hier live auf der Pyronale 2016 in Berlin und wie mache ich das am besten? Ich brauche auf jeden Fall eine Spiegelreflexkamera, ein Stativ, am besten eine Fernbedienung. Ja, die habe ich hier irgendwo, ja, ganz toll. Wenn man die nicht zur Hand hat, stellt man den Selbstauslöser auf 2 Sekunden. Ja, und dann geht das Ganze schon von selber los. Das Ganze auf dem M-Modus, ja, und am besten ein Weitwinkelobjektiv. Egal was Sache ist. Dann kommen wir mal zu den Einstellungen. Ihr braucht auf jeden Fall eine Blende ab 9, muss ja alles klar sein. Ja, und dann auf jeden Fall ISO-Wert 100, Belichtungszeit von 15 bis 30 Sekunden.